Deine Barmherzigkeit, o Herr, erbitten wir in dem. Nimm die Seele deines Liners Franz Josef Gnäck an und schenke ihm die Fülle deines Erwarnens. Was auch immer Ehren seinem jüdischen Leben verschuldet hat, das wäre durch deine Liebe gereinigt. Befreie ihn von den Fressen des Todes und lasse ihn hinübergehen zum Leben. Durch Christus Jesus, unseren Herrn. Amen. Vater, unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel so erfordern. Unser tägliches Gott, gib uns heute und vergib uns unsere Schuld. Wie auch wir vergeben uns Entschuldigungen und führe uns nicht in Versuchung, sondern am besten uns von der Böse. Gegrüßet.